A bunch of dreamers with their fist up. Trigger happy, aiming high, we never give up. When we fall, it's cause we stood for what we came for. I guess it's time a brother finally took the chains off. Hallo zusammen, du bist der Klitus von Crown Crew. Und nein, die haben kein Déjà-vu. Es hat zwar erst gerade ein Type 95 Gameplay auf Mission gegeben, aber ob ihr es glaubt oder nicht, ich habe jetzt die Map heute nochmal gespielt, habe gedacht, die Waffe hat sich gestern bewährt und vor allem haben ja ein paar von euch erwähnt, dass es mit Rapid Fire noch ein bisschen besser ist und darum wollte ich es jetzt so weit aufleveln, dass ich das auch ausprobieren. Und ich muss euch hier noch schnell die richtigen Gedankengänge aufzeigen. Und zwar ist Folgendes passiert. Vor diesem Spiel bin ich in ein Game hineingekommen auf Outpost. Und dort ist irgendwie nach 10 Sekunden, wo ich bei denen war, ist das ganze Team eigentlich rausgegangen, wo ich bei denen war. Und zwar das gegnerische Team komplett dominiert und alle Huren geschlitzt. Und darum hat sich scheinbar der Rest vom Team hat sich verpisst. Ich dachte, ja scheiß drauf. Wenn man reinkommt, hat man eh nicht immer ein gutes Game. Ich schaue, dass es beim nächsten besser läuft. Ich habe weitergezockt, dass sie in ein neues Team reinkommen, aber wir haben eigentlich gottlos auf die Fresse bekommen. Da habe ich hier gesehen, es gibt Mission, aber überlegt, Type 95 hat sich bewährt, probiere ich das gerade mal aus. Und ihr seht, auf dieser Map ist die Waffe optimal, sorry. Es ist verdammt hart. Es ist verdammt hart. Die scheiße überpowered Flöte macht sich hier einfach perfekt, weil man hat die langen Distanzen, die man dominiert. Man kann auf Nachkämpfe eigentlich ziemlich gut aufbauen und Gegner dort runterratzen. Also es ist wirklich, es ist wicked. Es ist richtig crazy. Darum bin ich jetzt hier am Anfang ziemlich schön rumgegondelt. Habe auch ein bisschen defensiv gespielt, weil ich ja gewusst habe, scheisse, wir haben vorhin Huren Fressen bekommen. Da lohnt sich das Negat-Huren reinschiessen. Und ihr seht, das defensive Verhalten lohnt sich absolut. Ich habe mir jetzt hier einen schönen Streak aufbauen. Und zur gleichen Zeit ist eigentlich dem Team ermöglicht worden, hier mal 2 Flaggen einzunehmen. Und ja, ihr seht, jetzt meine Killstreaks eigentlich alle benannt. Und ja, wollte es hier gerade mal ein bisschen abchillen. Dann kommt natürlich wieder wer? Der Typebird. Der hat mich ein paar Mal schön gefickt in diesem Game. Ja, das war cool gewesen. Da muss man natürlich immer aufpassen. Und hier genau das gleiche Szenario wieder. Typer gesehen, denkt, den muss ich verwutschen. 2 kann ich eh nicht abkassieren, konzentriere mich auf ihn. Und ja, eben, gegen 2 hat man eigentlich eh selten eine Chance. Wenn ich aber besser geschossen hätte, hätte ich vielleicht beide verwutscht. Das ist natürlich noch ein anderer Punkt, weil ich merke bei dieser Knarre eben schon gut, wie bei jeder 3 Schuss, dass mein Aiming schon nicht so gut ist und einfach mal neben mir gestanden und nicht einmal schnell zur Flagge geschaut. Ja, das finde ich nett. Das sind auch riesige Kills. Hier schnell geschaut bei der Distanz, wie es aussieht. Und ja, auf dieser Map, ich muss sagen, dieser Weg hier hinten durch wird mir eigentlich, obwohl dass ich hier jetzt leider abgekratzt bin, weil ich gesäckelt, ja, wieder mal am Säckeln war, leid. Mache ich eigentlich viel zu oft leider. Um die Decken säckeln. Anyway, der Weg durch rechts hinten durch ist mir eigentlich mittlerweile fast am sympathischsten. Man muss natürlich zum B vorstoßen, um sie einzunehmen und auch ein bisschen zu protecten, aber je nachdem, wie die Aufteilung im Team ist, kann man den hier gut wählen. Und man hat eben einerseits 2 Optionen, wenn nicht sogar 3, weil man kann über das dünne Wägli hier, wo ich jetzt durchlatsche, kann man ja auf die Brücke direkt raufkommen. Und von dem her kann man den Gegner relativ gut angehen. Ausser wie man, wie ich, wie ein Vollidiot dort einfach raussteht. Und da ist natürlich wieder Typer in der Nähe gewesen und hat das gut ausgenutzt. Jetzt, schnell mal nein, was Predator, man. Reaper endlich am Start, Logo. Und ja, das mit dem Zoomen, extra mal ein bisschen gemacht hier. Und ja, ich kann mich nur wiederholen. Ich sage jetzt mal, wenn ich die Übersicht habe, dann kann ich eigentlich relativ gut Gegner treffen. Wenn der Gegner jedoch von der Perspektive her hinter einer Mauer ist, hinter einer Wand, hinter einem Haus, was auch immer, dann bringt eigentlich auch das Herzoomen in meinen Augen nichts. Weil dann ist es wichtiger, dass man die Geschwindigkeit richtig einschätzt von Raketen und kurz bevor dass sie halt dann eintreffen und schnell ein bisschen runterzieht. So kann man sie dann zum Teil sogar in Löcher reinlocken, in Höhlen reinziehen. Und das ist geil, jetzt habt ihr gesehen, da ist einer über mir oben drüber, ich habe auch gerade akustisch wahrgenommen, schau schnell, gesehen ihn.
Einer ist drum herum gesehen, dort. Typert. Aha, also so gut das. Schön weiterziehen. Jetzt mal ein bisschen beim B schauen. Da hinten schnell gespielt, ob etwas geht. Und er weiss nicht, kennt ihr der Wings of Redemption? Er ist einer der amerikanischen Kommentatoren. Er tut dann so ein bisschen defensives Gameplay auch promoten. Hat häufig auch eine sehr hohe KD. Ausser jetzt im MW3. Wo er sich auch relativ schwer tut, wie so viele. Er hat eben diesen Spot eigentlich auf dieser Map zu seinem Lieblingsspot auserkoren, weil es abgefahren ist. Wenn der Gegner eigentlich bei A spawnt, dann haben sie genau die Option, entweder das gehen sie aus der Gegnerperspektive links durch, also durch den Hoggerzer rauf, wo man auch über das Brückli kann. Oder sie ziehen eben rechts durch, oder geradeaus, was nicht einmal eine Rolle spielt, weil sie kommen in beiden Fällen hier raus, wo ich jetzt gerade hersäckle. Und dann hat man dort hinter diesen Mauerstücken eine schöne Position, da kann man auch raussäckeln, wird gerade von zwei irgendwie fast abkassiert. Typert wieder schön durchgesehen. Und ja, zurück zu dieser Position, es gibt einem einen guten Vorteil. Und man sollte natürlich nicht zu lang und schon gar nicht das ganze Game dort verweilen. Camper-Sau-Alarm natürlich. Aber wenn es darum geht, auch ein bisschen taktisch zu spielen, taktisch eben abzudecken und das Game halt effektiv auch als Clan, als Gruppe, als Team zu gewinnen, macht das Sinn, wenn man dort gegebenenfalls jemanden positioniert. Jetzt hier habe ich auch eigentlich gerne den Platz zum drüber spießen und da kommt jetzt eine wunderschöne Szene. Erstes Mal, mein Aiming ist hier dermassen beschissen, dass ich eigentlich komplett verdiene, was es hier gerade passiert. Getroffen wurde, schauen wir uns doch das nochmal gerade an. Mal geschossen, wunderschön, wunderschön, man, wirklich Respekt, hey. Das war ganz geiles Messerli gewesen. Nichtsdestotrotz, von dem lassen wir uns nicht beirren, ziehen weiter. Hier eigentlich an meinem Lieblingsweg durch, da kann man auch ziemlich gut ihre Deckung eigentlich aufziehen. Der Gegner hat leider keine Chance, Type 95. OP, like a motherfucker. Aber was willst du machen? Das Rapid Fire wollte ich schon ausprobieren. Jetzt sehe ich hier einen mit Marksman. In meinen Augen eigentlich perfekte Ergänzung. Typert, Hure mit dem Granatenwerfer, das glaube ich ja nicht. Das glaube ich ja nicht. Anyway, ihr seht, das Game ist eigentlich absolut in unserer Hand. Ja. Was ich mir einfach überlegt habe, wegen der Type 95. Es ist so, wenn man irgendwie mit der M4 ACR, mit was auch immer für einen, dann ziehe ich das rein. Eben, wenn man eine von den anderen vielleicht Sturmgewehr wählt, ja, ballert man halt vollautomatisch oder in kleinen Feuerstößen. Aber das heisst ja dann auch nicht unbedingt, dass der Gegner schnell tot ist. Und mit der Type 95 kann man sicher da mit Rapid Fire doch auch sehr schnell schießen. Und eben, mit diesen 3 Schusssalven, da ist der Gegner weggeputzt vom Schönsten und sonst schießt man nur 3-4 Mal. Es ist eigentlich fast zu tödlich, als hätte sie irgendwie eine Stopping Power drauf. Und der Schild noch gerade verwünscht. Vorher habe ich mir schön auf den Rücken geballert, da hat das Schild eben schon etwas gebracht, aber schlussendlich ist man auch die Füße verwundbar natürlich. Und der Gegner probiert jetzt eigentlich verzweifelt noch ein bisschen vorzustoßen. Sie haben jetzt 2 Punkte, das ist eigentlich auch kein Stress. Und ihr seht, wie sich das Spiel verschiebt. Also jetzt ist man eigentlich auf den Seiten mehr positioniert, das gegnerische Team und wir. Und das B sind sie auch relativ schön am Decken. Jetzt ziehe ich das rein. Der Typ ist einfach schön neben mir durchgeflitzt. Und dann ist schon gerade ausnutzen mit dem Messerli. Ist halt schon immer gäbig. Jesus Gott, keine Ahnung, wie ich das überlebt habe. Eben, Type 95 halt. Das kleine Raketchen zünden. Und das geht leider voll ins Nichts. Ich denke, vielleicht später noch so eine Blind Eye Johnny. Aber das war nicht der Fall gewesen. Ja, eben so sprayen. Man muss schon Steady Aim drin haben im Jahr, dass man da auch ein bisschen auf weitere Distanz gut trifft. Aber von Nähe geht es gut und durchzielen und einfach mal ein bisschen Nebel schiessen. Irgendeine arme Sau. Oh, das wieder! Oh, das wieder! Er hat sicher auch nicht so gut geschossen im Jahr. Ja. Abgefahren. Da ist einer hinter mir nicht durchgesäckelt. Ja, der gehört und denkt, ich stehe jetzt im richtigen Moment auf, für mir in den Rücken zu fallen. Naja, ein bisschen too late gewesen.
Wo wird es gerade ein bisschen dunkel. Irgendwie, keine Ahnung, wenn ich 10 Minuten auf dem Pad nichts heble, dann schaltet die Xbox irgendwie so ein bisschen auf Stromsparmodus oder kein Plan. Das tut jetzt aber nichts zur Sache. Und das Game neigt sich da langsam am Ende zu. Das ist auch eine schöne Position, für sich schnell einen Überblick zu verschaffen. Und ja, in der Hoffnung, dass dort noch einer rauszäcklich kommt und mir der Last Kill geht, ist das nichts geworden. Trotzdem ein schönes Game wieder. Mission Type 95. Unglaublich. Wirklich unglaublich, das Biest. Wo nochmal der Schild aufs Dach bekommen. Und ja, merci für zuzuhören, schauen, schönen zusammen. I'll probably make it stop, yeah. Even if I'm not, I'll probably make it.